Okay, Cyborgs, es geiht weiter bei Far Cry 3 Blood Dragon. So, pass auf, do sin mer stehn geblieben. Wenn ich mich recht entsinne, do hab ich zuletzt aufgerüstet, oder? Das bedeutet, bestens gerüstet für den nächsten Kampf. Wer blennt nur so? Hey Mann, wer blärt hier? Ja, pass auf, mein Plan is, ich muss do umme. Do möcht ich hi. Lass dich hier runter. Oh, Scheiße. Aber wir könnten. Möchtst Fuß rennen oder möchtst fliegen? Renne so umme. Den werd ich schon kriegen, oder? Do umme zu. Glaub ich zumindest. Was is denn do los? Ein Panther? Das is ja genau so das Problem. Und wie schaut do aus? Welche Party feiern Sie? Und Mann, soll ich mitfeiern? Aha, wir haben's erledigt, schön. Ja, bitte, der gehört zu mir, oder? Der gute Knabe. Nichts, wovor man sich fürchten muss. Ja, Mann, halt die Schnauze. Ich fahr jetzt. Wenn dich nicht stört. Cool, geh weg da. Ich fahr jetzt um. Hoppala. Oh, holdrio. Querfeldein. Wohin, weiß keine Sau, gell? Geh mir dort. Hätt ich gerade nicht. Wo is der denn? Die Herrschaften, Schluss damit, gell? Alter, was habt ihr denn da? Eine Garnison erreichen. Warte mal. Jetzt erreich ich erstmal die Goodies, tät ich sagen. Pass auf, Bubberl. War ich da schon noch nicht, oder? Kommt mir nicht bekannt vor. Hoffentlich muss ich keine verfickten Federn sammeln. Federn? Wir sammeln keine Federn. Aa keine Puppen. Pass auf, jetzt hat man noch eine Kiste noch. Oder zwei. Oh, Kiste, wo bist denn? Pass auf, da krieg ich jetzt den Panzer runter. Ich hab ein paar Pfennige. Ramm ich ab, brauchst schon. Aber da drüben gibt noch eine. Scheiß drauf, brauch ich gar nicht. Oha. Und die Bumm da. Beim Empfangskomitee, wie schaut denn aus? Hey, Molly gefällig? Dann brennt die Sau. Alter, wie er brennt. Du, geh mal da, du rennst mit um da. Er brennt alles nieder. Dieser Rüppel. Da brennt die Sau. Er brennt ja gleich, wenn er kommt. Oh ja. Die Sau wird mich zusammenfahren. Ja, Mann. Vollautomatik. Au, Drache, wo möchtst du? Oha. Sind echt grau, die Zellen. Oh, Baby. Der Drache kommt. Hat der Hunger? Nimm des do. Hier, Junge. Ich glaab, des mag er net. Oh, Baby. Schwabbel, gell? Hab ich am liebsten. Alter, der do drummert. Eigentlich wollt ich ja grad do ummi, gell? Alter, wir wohnen. Do renn ich Vollgas. So schnell schafft er gar net. Und er brannte durch. Auf schwarzem Gummi. Kimmt der? Nicke. Freunde, do obe. Schön ab ins nackte Grauen, tät ich sagen. Und so querfeldein. Des hilft schon. Ja, bitte, do park ich. Kimmt der Drache? Nicke. Möcht ich hoffe. Aber er kimmt. Bei der Kugeln. Etwas Sprengstoff. Noch ein Packerl, was ich net brauch. Oh, do schun. Drei Mann, die rucken noch. Braucht ihr Feuer? Ich hab eins. Ruf deinen Sani, dann kann ich den auch töten. So, pass auf, mein Ziel war eigentlich do drum. Ich wer grad e bissel belagert von diesen Hamperern. Und Mann, ausgekampelt. Du geh. Aber hallo, lass dich verlaufen. Du geh, schmeiß da rum. Du Rüppel. Den hatte ich im Auge. Ja, pass auf, gesagt haben wir, das Packerl brauchen wir nicht. Aha. Die Goodies im Eck, die hol ich mir auch noch. Weil ich grad do bin. Da kreischen schon die Geier. Bin jetzt an den Koordinaten. Hören Sie, ein Mann, Dr. Carlyle, hilft Sloan beim Bau von Biowaffen, obwohl er weiß, dass es falsch ist. Oh, Rex, ich weiß nicht, was ich tun soll. Sie wollen seinen Tod? Ja. Ein Attentat? Oh ja. Kein Problem. Ich weiß, es ist eine schreckliche Bitte. Das ist mein Job. Okay, Dr. Carlyle ist in der Shakma Station, einer Biowaffenfabrik auf einer nahen Insel. Es gibt einen Posten auf einem Grat mit Blick über die Meerenge. Benutzen Sie den Hängegleiter dort. Missionsziel: Hängegleiter sichern. Ja, Chefin, ich bin wie im Actionfilm. Laut, übertrieben und voller Substanz. Das werst gleich sehen, wenn ich losleg. So, ich sag mal, wir sind auf dem richtigen Dampfer, oder? Da herum. Was sagt dann, soll ich leise sein? Dann sind wir leise. Pass uff, Cyberauge, wo war dann des? Uff Q was? Do haben se einen Sniper. Do en Pleitegeier. Mutter, schau net um. So kriegt er net drüberbraten. So, do wollt ich jetzt, was wollt ich? Hab ich net gepasst. Der muss maximal Glück haben. Komm schon, wir sind besser als die. Mann, warum musst du mir denn so den Spaß verderben? Nur zwei Mann? Oder hast du mehr? Wart einmal. Wär einladend. Wie blöd du so. Ein Köter, du hast mich net gesehen. Er roch den Tod. Ja gut, die Tür hab ich durchlöchert. Nach allen Regeln der Kunst. Was is des do? Der fix. Mich placken Schlangen statt Cyborgs. Augen auf. Augen zu, du Depp. Also Schleiche do drinnen funktioniert net so. Meistens schmecken die, die Säcke. Und Cowboy, bitte was? Ich komm schon. Ich bring dir die Erlösung. Halt das. Der Schädel geflogen. Hat der Muni gehabt? Aber ein Herzchen, das reicht aus. Was am do? Nix. Kein Klargeld. Pass auf, der möcht jetzt einen Landflug mache. Wo fliegen wir hin? Sehen wir gleich, wo's hingeht. Doc, do mi, ja gut, fliegen wir do mi. Wenn er meint. Wir wollten die Russen übertrumpfen. Wir hofften, das Drachenblut würde unsere Streitkräfte stärken. Eine neue Grundausbildung. Seine Wirkung auf normale Menschen. Es verwandelte sie in Wilde. Lassen Sie mich raten. Sie hatten vor, es Sloan wieder auszureden. Aber er hat nur mehr Raketen angefordert wie die Roten Speere. Und er hat sie bestückt. Gegen den Iwan? Gegen alle Wrex. Ich glaube, er zielt auf die ganze Welt. Und Dr. Carlyle hilft ihm dabei. Ich setze ihm und seiner Operation ein Ende, Doc. Niemand bedroht meinen Planeten. Warnung. Orte Gegner voraus. Also, Chef, ich mach dir keine Sorgen. Meine Sprache sind die Waffen. Oh Gott. Aber du. Der Sauhund. Hey, Sniper Girl. Der sieht mich do. Ja gut, gut die Schädel liegen. Sehr kopflos von ihm. Ich mach noch einmal durch die Schädeldecken, dann checkt das. Grad die Frage. Mit dem großen Rambazamba mache. Oder bleiben wir e bissel verdeckt? Was war das? Also der Flammenwerfer für die Grillparty. Aber die Party geben wir da drüben. Die freuen sich gleich. Mit dem Jetski, ich glaub, der fällt auf, oder? Kommt bestimmt. Der Fix fällt auf, wenn die da beißen. Oh Gott. Gibt noch mehr davon? Das hat man nicht gesagt, gell? Dass da von Krokodilen wimmelt. Scheiße. Oha. Ja, Crocodile. Wie du, dann geh ich um. Und, komm ich da raus, ja? Mal, Kumpel. Pass auf, da ist noch so ein Kasperl. Und da mit darf ich. Du, so, ich mit da auf, eh? Auch nicht, oder? Wo soll das sein? Ein Zitteraal. Alter. So is Verseiche. Hey, Kumpel. Nicht quatschen. Takedown, Baby. So, da, oder? Nix. Wie meistens. Aber die pfeifen dumm, können mir egal sein, oder? Und der da hinten? Markier den. Wenn er mag. Ja gut. Da is kühl nass, gell? Aktuell der beste Weg. Aber hinten rundum. Bei der Wehr, blöde Hammi. Der schleicht da rum. Geht um. Ja, siehst du mich, Niki? Bei der Crocodile mal arbeiten. Hätt er zuschluckt, der kleine Schnappi. Jawohl. Bei der Thompson, hi, schön. Hey, in den Gewässern plantscht Schüsse rum, schön. Die Lappen ausblasen. Böser Hai. Voll aus. Bei der, der noch wer versinkt. Der is auch fort. Der Flug zur Insel, warte mal. Jetzt mal fliegt ihr. Ist er tot? Maul, Kumpel. Und die Herrschaften? Is schun uffgfallen? Noch net, oder? Du bist tot. Er tigert do rum. Bissel uff die Schnauze haut. Da platzt ihm der Kragen. Also, bei warum bin ich? Und der möcht jetzt. Zeigt er do in die Insel. Do seh ich grad en Sniper. Kuckuck. Kuckuck. Weg war der Sniper. Hast du Kugeln? Ganz zufällig? Net, gell? Net im Angebot. Aber einen Gleiter. Oh Scheiße, do noch einer. Oha. Okay, ich bin auf der Insel. Gehen Sie zum Sicherheitsposten, um die Hintertür der Anlage zu öffnen. Der Code ist 653-9X. Mission: Hintereingang penetrieren. Bei der Hintereingang. Wo in dir? Ich bitte um Aufmerksamkeit. Unsere letzte Handgranatenlieferung ist defekt und schaltet nur scharf, wenn Sie sagen: Granate unterwegs. Eine Handgranatenlieferung? Also Chefin, ich hab andere Probleme. Achtung, Durchsage. Ich habe versehentlich den Triggercode für Ihre Granaten über die Lautsprecheranlage verbreitet und diverse Granaten gezündet. Ich entschuldige mich bei allen, die verstümmelt oder getötet wurden. Oh Scheiße, bin ich so schnell? Achtung, Durchsage. Die Granaten reagieren außerdem auf Friss das. So, jetzt häng ich, wo häng ich jetzt? Ja, passt. So, wie es auße rum, ha? Eine Bombe, mag ich fast behaupten. Die Kacke dampft und blirrt. Mich net mit einer Flinten. Bei der, wie schaut's aus, brauch ich Medikits? Eins hab ich noch. Wart einmal. Ich glaub, ich gönn mir noch was. Geht noch mehr? Ja gut, maximal drei. Mehr geht doch nix.